Das ist der Mann, hinter dem Sie gestern alle eingereiht haben. Frage, reihen Sie sich gleich wieder hinter ihm an. Wir warten auf den Mann mit der grünen Flagge im Hintergrund und da wird sie geschwenkt. Das heißt, die Lichter gehen an und wenn sie dann aus sind, dann ist die Jagd freigegeben. 4, 5 und das Rennen ist freigegeben mit einem guten Start von Timo Blick, der relativ gut wegkommt.